immer auf Fish and Chips, wenn ihr nun Englisch essen denkt. Mit Pie ist sie wirklich genauso verbreitet. Das Basisrezept vom Pie ist immens traditionell und historisch. Mit Füllungen haben über die Jahre changiert. Normalerweise gibt Pies mit Puff Pastry oder mit Short Crust gemacht, das ist Blätterdeig oder Mürbedeig. Die meisten Pies sind geherzt und die mit Püree und mit Gravy serviert. Der beliebteste Pie wird mit Rindfleisch und mit Beer gemacht. Ein Steak and Ale Pie. Muss ich sich nur ein bisschen Zeit dafür lassen. Ich fange mit meiner Füllung an. Dafür brate ich als erstes innen mit ein bisschen Lardon an. Wir können ein bisschen Knoblauch dabei. Und wenn die bis angebraten ist, dann hole ich alles aus dem Dippe raus und stelle es kurz auf die Seite. Los zu meinem Fleisch. Ich habe ein kleines Stück Paleron, die ich mit Salz und Pfeffer würzen und dann kurz am Öl anbraten. Das Fleisch soll auf alle Seiten braun gehen und dann kann ich auch mein Innen an mein Speck dabei geben. Das sieht schon richtig gut aus, mir fehlt noch etwas ganz Wichtiges, ein Flasch Ale. Und das ist eine immense Chance, weil mein Opa, der braut sein eigenen. Hey, Anne. Hey Tom, I need some ale. Oh, sure, come on up. Cool. It's good timing, actually. I'm just trying out this new recipe. Oh, when did you make it? About 2 months ago. It's just ready now. Is it really strong? Yeah, it's a strong one. It's a strong IPA, American-style IPA. That's gonna be good for cooking. Yeah, let's try. There you go. Amazing. Thank you so much. I'm gonna bring you some pie later. You're welcome. I look forward to it. Die Engländer trinken immens gern Ale. Das ist ein bitterer Bier, den oft wörtlich getrunken wird. Und wenn ihr das nicht findet, könnt ihr noch Guinness benutzen. Den Ale lassen ich nur am Fleisch abkochen. Und da könnt noch ein bisschen Rindsbouillon dabei. Tomatenpaste, Balsamico, 2 Lauriersbeeren, ein bisschen Thym und noch Wurzeln. Du könnt den Deckel drauf und dann lassen wir das Ganze ein Weile für sich hinkochen. In 2 Stunden das Fleisch richtig zart gehen. Ich hole den Laurier und den Thym raus. Und da gehe ich auch noch ein bisschen Maizena dabei. Die Maizena mischt das Soße ein bisschen dickflüssig wird. Und ich lasse nur nach 5 Minuten weiter kochen. Während der Zeit brate ich ein paar Champignons an. Und die kommen auch noch bei der Füllung dabei. So kann das alles an eine Pie-Form kommen. Ihr könnt ihn aber genauso gut auch eine Ceramics-Form für den Ofen holen. Du brauchst nicht mehr nach einem Deckel drauf zu kommen. Ich mache meine aus Lederdeig, weil das geht immer am sichersten. Du streichst noch ein bisschen Egel drüber, für dass es schön goldig wird. Und du brauchst mein Pie nicht mehr nach einer halben Stunde am Ofen zu backen. Clerkenwell ist ein Quartier, der nicht ganz obvious ist. Sogar Londoner assoziieren ihn oft nicht mehr mit Büros und mit Designsgeschäften. Mir das wirklich der Wert, hinzukommen, ein bisschen zu flanieren und den Charme von diesem historischen Quartier zu entdecken.
der Industrial Revolution war Clerkenwell voll mit Auermacher an Primerien und Brauereien. An den ältesten Londoner Fleischmarkt, der Smithfield Market, den existiert noch immer an dem viktorianischen Gebäude hier 100 Mal. An die besten Londoner Restaurants, die kommen all gut hier Fleisch hier kaufen. Früher gouf an diesem Gebäude Speck gerächert. Heute das hier von den renommiertesten Fleischrestaurants von London, das St. John Restaurant. Am St. John spezialisieren sie sich auf Nose-to-Tail-Eating, also es gibt nichts vom Deier verschwenden. What is it about this whole nose-to-tail eating? I think it's the idea that if you're going to kill an animal for the purpose of food, then out of respect to the animal, you eat as much of it as you possibly can. Because these days, people don't always realise where their food comes from. You know, it's actually from a living thing. So we'll start devil lamb kidneys on toast. And is that a typical English dish? Very much so, yeah. Okay. Oh, it's very springy. Yeah. This is proper hangover food. You got it. It's Bloody Mary on a plate. And this is from a veal, so from a calf, cut through the midsection of the leg. Wow. Pop that there. And that's it. Amazing. Then you assemble it yourself, which is another one of the St. John things. Fergus likes you to interact with your food, with your meal. Thinks you should work for your dinner, you know? It's incredible. I love this. Thank you so much. Pleasure. Pleasure. Die Engländer kennen Fischpie aus der Schule. Das ist richtig retros Kant ins Essen. Mein Fischpie ist aber alles anders als wie ein School-Dinner. Fischpie geht immer mit Grumper-Püree bedeckt. Bei gekochten Grumpern kommt Butter dabei, Milch und ein Löffel Creme fraiche, damit es gut schmantig wird. Ich würze das Ganze noch mit Salz und Pfeffer. Und dann stelle ich das Ganze bis du noch auf die Seite. Los zu meiner Füllung. Ich brate als ein Porree und ein bisschen Butter an. Und da gehe ich schon noch eine gehackte Schallot und ein bisschen Knoblauch dabei. Ich gebe ein bisschen Milch dabei. Aber wenn das bis so fängt dickflüssig zu gehen, da gehe ich noch ein bisschen Milch dabei und noch weißen Wein. Das geht alles noch gewürzt. Und da gehe ich noch ein bisschen Estragon und Erbsen dabei. Ein Lot zu meinem Fisch. Ich habe ein Stück Saumon und ein Stück Smoked Haddock, das ist geräucherten Äglefin. Der Fisch kann mit der Sauce vermischt gehen. Und da streue ich auch noch ein bisschen gerappten Cheddar drüber. Also wird das Ganze noch mit Püree zugedeckt. Ein Deckel für meinen Fisch. Zum Schluss streiche ich noch ein bisschen geschmolzene Butter über den Pie. Da kann mein Fischpie für eine halbe Stunde an den Ofen gehen. Und ich serviere nicht mehr gerne nur mit einer geringen Salat. In den letzten Jahren ist heute zu London eine regelrechte Gastro-Revolution passiert. Pubs sind angefangen, richtig Essen zu servieren. Und in der Zwischenzeit finden die bald auf allen Ecken zu London ein Gastropub.
Die meisten Gastropubs kochen mit lokalen und saisonalen Ingredients. Und die Menüs sind oft mehr interessant wie die von normalen Restaurants. So, pork scratchings are pork skin which you bake for ages until it becomes so crispy and salty, and then you eat it with beer. Yeah, I love it. that's it. Great. They do take a while just to get right when they cool Wow. down. But Where's our beer? that's it, we need one. Am Hirsch kann ich mir nicht mehr Schönes vorstellen, wie ein Stück Apple Pie zu essen. Zumal zwar gut viel Kanäle dran ist. Für meinen Apple Pie mache ich den Mürbeteig selber und dafür brauche ich Mandeln und Puderzucker. Dabei kommen noch kleine Stücke kahle Butter. Und das mixe ich mit dem Handmixer zusammen. Da könnt ihr ein Ei dabei. Und noch nach Vanilla Bean Paste. Und könnt ihr genauso gut Vanilla Essenz holen. Da gehe ich nur noch Mehl dabei. Und da knete ich nach kurz mit den Händen für festen Teig draus zu machen. Das ist ein relativ paschigen Teig. Wir haben Frigo noch nicht fest. Ich kann auf eine Stunde in den Frigo gehen. Während der Zeit kümmere ich mich um meine Apfelfüllung. Beim Backen hält ihn am besten säuert sich Apfel. Ich habe schon Granny Smith geholt. Ich schneide meine Apfel in kleine Stücke. Da könnt bei der Apfel ein bisschen Zitronenjus, Zucker und auch Mehl. Da könnt ein bisschen Ingwer dabei. Und gut viel Kanäle. Lo kann der Teig ausgerollt gehen. Ich schneide ihn als an 2 Stücke und einen davon ein bisschen mehr groß wie der andere, weil das könnt ihm schon den Fond vom Pie-Teig. Lo rolle ich mein Teig über den Rolling Pin ab. Und da könnt man einen gebutterten Pie formen. Und lo verdeele ich Äpfel drüber. Wenn den Deckel bis drüber ist, bestreiche ich mein Pie noch mit ein bisschen Egel. Und da schneide ich noch ein paar kleine Bierdische aus, für den Pie zu dekorieren. Lo picke ich noch 3 kleine Löcher an den Deckel, für dass der Pie während dem Backen atmen kann. Und dann kann mein Pie für 50 Minuten bei 160 Grad backen. Hey, I made a steak and ale pie. Wow, look at that, it's delicious. I'll just get some knives and forks. Can I pour some ale? Sure, go for it.